Hallo mitenand. Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Final Fantasy VII. Wir gehen da gerade einen Stock. Was ist es? 69? Irgendeinen hohen Stock und wir sehen da die Aerith. Sie liegt in so einer Kammer. Hojo ist da, genau. Was machen wir? Hm? Du bist eins von denen. Hä? Ach. Genau, Cloud sagt's. Oh, das rote Viech. Oh. Pass auf, Aerith! Ja, voll. Psychopath. Ja, aber wenn sie sich gegenseitig umbringen. Ja, voll. Schlag mal ins Gesicht. Los, mach's auf, Hojo. Also gut, sehr schön. Alter, so gefällt mir das. Schnapp sie! Komm und schnapp sie dir. Ja, gut gemacht, Cloud. Was kommt jetzt noch? Noch mal ein Viech rauf. Wer hat das? Hat jetzt so das Rote gesprochen? Ja, ist gut. Wer wollen wir behalten? Wer hat das Feuer? Ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, Feuer ist gut. Red 13. Aha. Das ist dein Name. Der gefällt mir. In WoW hatte ich mal einen Troll gehabt, und die verwandelt sich als Druide so in einen, ja, so einen ähnlichen wie der. Haben auch so einen Kamm und so. Und der hat auch Red 13 geheißen, halt ausgeschrieben, weil man keine Zahlen kann nehmen oder keine Buchstaben. Oh, wie war jetzt das gewesen? Ich glaube, das vorne dran müssen wir gar nicht erst zerstören, sondern auf ihn hineingehen. Soviel ich weiß. Oh, vergiftet, toll. Soll ich mich heilen? Wie viel gibt Giftschaden? Zweimal Feuer, alle, ja, ist okay. Wie viel hat das jetzt gemacht? 100 irgendwas? 80. Keine Ahnung mehr, was effektiv ist gegen ihn. Keine Ahnung mehr, ob wir die Viecher wegtun. Aber ich glaube, er beschwört es eben gerade wieder. Habe ich so ein Gefühl. Hetzangriff. Hetz mich nicht. So, Barret heilt jetzt mal. Wie viel Energie das hat, weiß ich leider auch nicht mehr. Ich habe mehr über das Spiel vergessen, als ich jemals gewusst habe. Hm? Macht das Sinn? Ja. Aber es ist so. Aha. Jetzt da Limit Feuerball auf den hinteren Typ. Also denke ich mal, sein neues Limit bekommen, he? Das haben wir jetzt auch schon ein paar Mal benutzt. Aber noch nicht so oft wie am Cloud sind Kreuzschlag oder Mutangriff. Verfehlt. 19, ja. 15, 14 und 18 Giftschaden, das ist alles okay. Das können wir verkraften. Eis ist nicht schlecht gewesen. Ja, jetzt. Da, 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 ist schon vorbei. Ja, gute EP, hä? Ein Talisman, was kann der? Ist sicher so etwas zum Anlegen einfach. Oh, Materie. In vielerlei Hinsicht. Oh, so cool. Loset die Musik. Das ist am Red 13 seine Musik. Und in seinem Dihei ist die geilste Musik ever. Hey, das ist ein Remix von Cosmo Canyon. Lost das Lied, Cosmo Canyon, Final Fantasy 7. Es gibt einen, der so auf einer Ocarina spielt. Es ist ein bisschen hoch, aber es ist okay, weil er alles noch den Beat und alles selber dazu macht. Bum, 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 bum. Ja, es ist voll ein Remix. Zwei Gruppen. Okay. Ja, und wo mache ich jetzt Gruppen, sagen wir? Ja, komm, das ist schon okay, gehen wir so. Haben wir noch Materie zum Verteilen? Ich glaube, der Red 13 sollte keine haben. Ah, der hat automatisch von der Aerith übernommen. Ja, das ist ganz okay. Tippitoppi. Aha, da. Er ist Level 14. Ich habe gern, wenn sie auf dem gleichen Level sind, aber ist okay. Ladies und nein, ist wieder der falsche Knopf, sorry. Ladies and Guys. Okay, 66. Stock. Alles klar. Jetzt gibt es da irgendwo, glaube ich, noch einen gewissen Soldatengegner. Genau, nur in diesem Raum. Und ja. Ah, perfekt. Du bist ein Feind, aber du hast einfach Angst. Wo wir irgendetwas können stellen, ich weiß noch nicht, was. Das ist so mühsam. Aber da hat es noch Zeug. Okay, jetzt muss ich schauen, ist der Soldat, den ich meine? Jetzt die hinten dran. Ein schlechter. Einmal gerade der Cloud, das ist okay. Soldat. Nein, ich glaube, es sind eben die normalen. Ich teste es jetzt mal da. Du tust mal analysieren. Ich hoffe, dass jetzt zum ersten Mal klappt gerade. Muss ich schauen. Kommt denn nichts stehlen? Ich weiss, er hat das Limit, aber ich nutze jetzt gerade so das Limit. Schwach gegenüber Gewitter. Ja, ich glaube, den können wir killen. Ich nutze am Cloud das Limit, dass er immer schnell kann auffüllen kann. Also, das ist noch praktisch. Wieder nicht. Blitz 2! Ei, ei, ei! Der tut weh. Reißzahn. Nein, zuerst muss ich heilen. Jetzt still endlich richtig, Cloud. Das kann's doch nicht sein. Soldat A kann nicht mehr. Es kann nicht mehr. Also gib ihm einen Reißzahn und die Raumschnur. Nichts Spezielles, hä? Dun, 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 dun. Nicht mal der Erste. Jetzt Raub! Raub der Shit, was es auch immer sein mag. Alles klar, ich mach das rasch allein. Ah yeah, ich hab's gewusst, Mann. Er hat hart Klingen gehabt. Das ist eine Waffe für den Cloud. Da jagst du einen Kreuzschlag rein. Ich nenn's nicht Querhieb. Das macht mich so hässig, ich glaub's gar nicht. So. Da, schau, siehst du das Kreuz? Scheiß Übersetzer, sorry. So. Wahrscheinlich ist sogar die korrekte Übersetzung, aber ja. Kommen wir gerade da durch? Ah nein, da hat's aber noch was. Ah doch, da kommen wir auch durch. Very nice, very nice. Ja, und jetzt lege ich ihm die noch an. Ja, eindeutig, hat sich doch gelohnt. Fast verdoppelt. Und schaut mal die Slots an. 2 mehr. Müsste nur noch mehr Materie haben. He? Ist nicht vorher eine Materie dort in dieser Kugel drin gewesen? Mist, ich hole sie rasch. Boah, was für eine, ich Mongo. Wenn ich die verloren hätte, das ist, oh. Das wäre so übel gewesen. Da hätte man das ganze Zeug können vergessen, was ich noch vorhabe. Okay, auch da weiss ich nicht, wo alle sind, aber ich will unbedingt. Wie hat es jetzt geheißen? Triple. Ah, Tri. Beta. Beta. Hat der Beta geheißen? Ist das der Zauber, den ich meine? Juhu! Zwei Stopptafeln. Feines Deck. Was? Tötet ihn eh nicht, so wie ich ihn kenne. Barret, Barret, sofort gehen! Achtung, Achtung! Also, Gang. Oh, die haben sogar. Was? Die können sich wehren. Ah, schaut mal seine Hartklingen an. Ist noch okay, oder? Gibt bessere, ich weiss, aber das ist okay. Wow, im 8. Hat der Squall so ein geiles Schwert, das Löwenherz. Genial. Hellblau, Glas oder so Diamant, durchsichtig. Hammer cool. Gefällt mir gut sehr. Jetzt habe ich einfach den Kampf drinnen gelassen. Frech. Geht's noch? Haben wir nicht den 66. Abgemacht? Oh, Exitus. Lass mal zu, was da ihnen sagen. Interessiert sonst niemand, was du laberst. Okay. 66, die Stück beim Lift. Gut. Wir sind da. Oh, du auch? Was ist los, Mann? Die Brille richten? Ja, dort wollen wir voll easy. Dort wollen wir sowieso her, voll easy, Mann. Ja, das war lässig. Willst du ein bisschen mehr? Er hat uns jetzt gefangen genommen, willst du mich verarschen? Goddamn. Wo ist Dareth? Schon wieder weg? Yep. Pff. Ja, das haben wir auch erfahren. Und das heisst aber nicht, dass du sie bekommst. Etc. Ne? Du kennst sie. Ja, hoffentlich kommst du es nicht über, was dort. Sei so. Da machst du den scheiß Fehler übersetzen, aber quer kannst. Mako, ja, das Drecks Mako. Neo Midgar. Was ist, gibt's dringend? Ah, nicht dringend, noch mehr. Ja, geil. Er könnte Barret halt einfach so zurückschieben. Ja, red in meiner Hand oder was? God damn it. Aerith? Tifa? Lass das nur mir. Gell, gell? Geht's Aerith? Logisch. Zellen nebendran. Er ist mit der Tifa da allein in einer Zelle, niemand sieht oder hört sie und er redet mit der Aerith nebendran. Okay, gehört tun sie anscheinend, ja. Ja. Cloud, wie willst du sie retten im Moment? Oh, da wird sie hellhörig. Ah, crap. Oh. Gehen wir schnell heim. Lass mich sein, ich will da raus. Aha, okay, es geht um etwas anderes. Okay, sie weiß es auch nicht. Öffnet den Planet. Mehr als Worte. Okay. Was sie sagen, was er sagt wahrscheinlich. Okay. Einfach hört sie immer noch ihre Mutter. Red 13, unser neu. Geht's dir? Sorry Barrett, aber ich will halt Punkte ein bisschen vermeiden, dass ich ja nicht mit ihm aufs Date muss. Haha. Und wie geht's dem Barrett? Du musst aktiv haben. Können wir mit dir einfach so reden wahrscheinlich. Mhm. Das ist so ziemlich zusammengefasst. Red, weißt du noch etwas? Ja, Bastarde. Was sagt er? Nichts. Du bist so langweilig, okay. Ich würde gerne eigentlich noch mit der Tifa reden. Geht nicht. Okay, dann schlafen wir ein bisschen. Und hoffen auf bessere Tage. Du, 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 du. Schön. Ah, und jetzt? What the heck? Wieso ist meine Tür offen? Okay. Die können wir nicht aufmachen. Ah, ah. Oh shit, ist er tot? Puh. Ah, gut, dann sagen mal der Tifa Bescheid. Ja, schau mal, die Tür ist offen und die Leiche liegt draussen. Strange, oder? Alright. Gut. Aber Leute, ich muss jetzt wieder den Part unterbrechen, es wird schon wieder so in 20 Minuten. Ich hab gedacht, es hat auch einen Speicherpunkt. Wir sehen uns leider erst das nächste Mal wieder. Bis dann. Peace.